Gib mir die Kraft, dein guter König zu sein. Und nun bist du unser König. Hoch wird der König! Hoch wird der König! Hoch wird der König! Ich werde ein Zukunftsreich errichten. Ganz nach meiner Vorstellung. Der Schöpfer des Lungen bringt, soll nach München kommen. Richard Wagner? Ja. Bald werdet ihr spüren, wie die Musik uns höchstes Glück bringt. Wenn du dein Volk glücklich machen wirst, gib ihm Freiheit. Das ist wonach es sich sehen. Du sprichst mir doch aus der Seele, Elisabeth. In Frieden und Glück soll mein Volk leben. Und das ist Freiheit. Hoch wird der König! Du stehst an einem verhängnisvollen Scheibeweg. Das geht nicht um Musik. Das geht um Krieg. Um Untergang. Unter keinem Umständen werde ich die Mobilisierung unserer Armee bewilligen. So einfach ist das! Das geht um Krieg! Ja, das geht um Krieg! Und das geht um Krieg! Nachdenken sind alles Witzig, gleich! Ich will die Bundestag und die Bibel! Und das geht um Krieg! Das geht um Krieg! Das geht um Krieg! Das ist das Witzig! Diese Zahmerei. Ihr seid die Ersten, die das sehen dürfen. Ich finde es ungeliebt. Ich bin ungeliebt. Die Majestät soll ein ewig Rätsel bleiben.